Ex-US-Präsident Donald Trump hat die Vorwahlen seiner Partei in New Hampshire gegen Nikki Haley gewonnen. Die ehemalige US-Botschafterin bei der UNO sagte aber, das Rennen sei noch lange nicht vorbei. Trump machte sich allerdings über seine Herausfordererin lustig und gab sich siegessicher. We've won almost every single poll in the last three months against crooked Joe Biden. Almost every poll. And she doesn't win those polls. Doch Nikki Haley will bisher nicht aufgeben und ihre Unterstützerinnen und Unterstützer stehen hinter ihr. Das ist erst der Anfang. Wir haben den Rest der Nation und ich denke, wir haben eine starke Kandidatin. Haley konzentriert sich jetzt auf die Vorwahlen in ihrem Heimatstaat South Carolina am 24. Februar.